Hallöle, hier ist Gudrun. Ich habe mich jetzt hier hingesetzt auf einer Wurzel, weil es hier schön grün ist, weil es einfach toll ist und wisst ihr was? Hier gibt es kleine Elfen und kleine Gnome und immer wenn hier kein Mensch ist, kommen die raus und tanzen und zaubern und lieben ihr Paradies. Spaß beiseite. Alles gut? Ich denke, sie gibt's. Finde ich gut. Schon als kleines Kind habe ich an Elfen geklappt. Logo. Auf jeden Fall diesen Moment teile ich mit euch. Ich muss hier mal rumfahren. Es ist so, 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 so grün hier und so schön. Ein Stück des Paradieses und ich finde, das sollten wir posten. Alles, was schön ist und nicht das, was schrecklich ist, weil davon haben wir doch schon genug. Ich habe euch lieb. Love and Peace. Hier ist Gudrun. Fand ich so gut letztens bei dem Film mit der Brille. Ich habe euch lieb. Wir sind toll. Und hier ist es mega. Mega, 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 mega. Ja, ich bin ein bisschen. Nein, ich lebe und ich liebe. Big Love. Ich habe euch lieb. Wir sind mega klasse. Tralali und Hopsassa. Sieben Elfenküsse. Tschüss.